Die ungleichen Brüder. Es wollte ein Mann in seine Heimat reisen, um Weib und Kind zu sehen. Das war sein Ziel. Er musste einen finstern Wald durchstreifen, wo plötzlich ihn ein Räuber überfiel. Gib her dein Geld, dein Leben ist verloren. Gib her, dein Leben ist dahin. Tust du's nicht gleich, so muss ich dich durchbohren. Ich morde dich, so wahr ich Räuber bin. Ich hab kein Geld, drum kann ich dir nichts geben. Von Geld und Ruhm ist mir nichts bewusst. So nimm mein Leben, ich will dir's gerne geben. Ich öffne dir zum Stoße meine Brust. Da blieb der Räuber eine Weile stehen und sprach: Zum Morden habe ich keine Lust. Aber ach, was muss ich bei dir sehen? Was trägst du dort auf deiner entblößten Brust? Es ist das Bild von meiner treuen Mutter. Sie gab es auf dem Sterbebette mir. Da sank der Räuber plötzlich vor ihm nieder. Verzeih, verzeih, dein Bruder steht vor dir. 12 Jahre haben wir uns nicht gesehen, 12 Jahre haben wir uns nicht gekannt. Und ich muss jetzt als Räuber vor dir stehen, der fast den Dolch in dich hineingerannt. Die beiden Brüder schluchzten da voll Freude und blieben lang wie angewurzelt stehen. Dann küssten sie sich beide und Tränen flossen bei dem Wiedersehen.